bist ein toter Mann. Toter Mann. Du bist aa dot. Du, geh mit dem Stecker. Sofort! Und die Buam da hinten? Mit der noch. So, der Frieden eingekehrt. Muss emol. Eine gute Sache. Kein Zweifel. Also Leit, vier noch. Merda. Hier ist Merda. Hier, ich hasse das. Weißt du, was wir mit einem Cafone wie dir machen? Seid nicht schüchtern. Wir holen Bruno, den Esel. Nein, zurück! Wache! Jetzt hast du Waffe. So, Codex, Alter, wo bist denn? So, kommt heraus. Ich brauch die für mein Pudel daheim. Buonanotte. Wo sucht er denn? Auf der drüben Seite? Heilerdienste für die Schäfchen des Herrn. Jawohl. Thomas, der Freund. Señor, herzlich willkommen. Hier und überall sonst, wo Tyrannei herrscht. Wir sind stolz auf euch. Gott segne euch. Big Boss ist gefallen. Du, geh voll mal um. Echt erwischt, du. Noch einer. So, dann fehlen mir grad die drei von der Tankstelle. Mein Ruf allerdings wird immer beschissener. Auf dem Weg zum Herrn. Mögest du deinen Frieden finden. In die Toskana? Also, ich tät emol sagen, oane noch auf der Karten. Und für die anderen zwei muss ich da die Karten wechseln. Kommt, seid nicht scheu. Ja, die Herrschaften. Mit der Watschen. Von Tom. Wartet, bis er sich eine Blöße gibt. Geht nicht freiwillig, Nicke. Ich wünschte, ich besäße nur eine Unze eurer Courage. Heiliger Petrus, ich bin fort. Zwei Karten brauch ich noch. Beziehungsweise Seiten. Die zwei Codex-Seiten liggen auf der Karten. Das bedeutet, wir müssen reisen. Arme Seele. Und er muss in die Ferne. Bin grad wieder rausgekommen aus der Stadt. Moment. Der Reiseführer, der kennt sich aus. In Venedig kann des sei. Reisen wir um. Also Florenz haben wir gesäubert. Da seh ich eine. Wobei, do sind schon. Passt schon. Hey, ich muss die Karte nochmal wechseln. Wo seid ihr? Ich komme geschwind. Im Dauerlauf. Als würden die kacken. Alle 1000 zum Freiwild erklärt worden. Den eifrigsten Jägern unter euch. Bitte verschont mich. Und die befindet sich, warte mal. Ey, fix. Diese Tussen. Habt ihr kein Schamgefühl? Abgemacht. Komm, Mickey. Es gibt hier Prügel. Für sie. Du gehst viel Blut. Problem. Lachhu, da ist er! Der schluckt die Sau. Da unten, der schaut grad zu. So ist er Ruhe. Passt. Runter da die Song. Bleib grad ohne. Die letzte ihrer Art. Verdammt, das waren sicher wieder diese Südländer. Bestimmt wegen ein paar Münzen erschlagen. Die Qualität unserer Nähte ist legendär. Hier wisst ihr, dass ihr das Beste bekommt. Da ist immer der Schmied. Der besten Güte. Hier zu Hat der noch bessere Waffen? Was hat er denn da? Ein Fleischermesser. Geleerte Ochsenzunge. Gekerbte Ochsenzunge. Schaden plus 4 schon. Nimm das. Schaut zwar nicht gut aus, aber bringt mehr. Ein Streithammer. Totschläger. Wer treff. Bitte kommt wieder. Hey, jo, dieser. Ich schleppe hier einen riesen Dolch rum. Im Namen des Rates der 10 verkünde ich. Kein Freund vieler Worte, was? Obacht. Was möchtest du, ha? Blöde Hammi. So, lacht nicht, sondern blutet. Ich bin sicher, ich habe, was ihr braucht. Wohl irgendwo da hinten. Seid nicht schüchtern, tretet näher. So, die letzte Seite befindet sich da vorne. Jawohl. Stirb, Bastardo! Also nützlich sind die nicht, schau gut zu. Die Deppen. Wie seid ihr? Mamma mia, da kann ich nicht folgen. Und die Kodexseiten sind vereint, jawohl. Hol die 30. Das bedeutet, wieder zurück zur Villa. Ladies, wir reisen. Natürlich per Schiff, gell? Denn ein echter Gentleman fährt Schiff. Signore Frangibus Dandolo wird höchstpersönlich das Festkomitee anführen. Bei der Hafen des faulen Fisches, da stinkt er so. Der ausländischen Interessen der Republik knapp geworden sind, wird auf alle Importe von nicht Hey, Captain Iglo, komm ich heim. Na, Forli. Oh Scheiße, wieder ein Umweg. Eine Sondererinnerung. Was wird denn das sein? Möcht ich hinter schauen. Weil wir grad in der Naht sind. Hoppi Galoppi. Haffi do. Und galoppiert. Ich schau mir noch, was es ist. Ja, bitte, bei dem Turm do. Ja, Rabunzel, bist du daheim oder was? Vielleicht krieg ich die. Mein Ziel dort rund? Nein. Der ist mein Ziel? Einig, oder? Es wird immer leichter, sich in Abstergos Mainframe zu hacken. Es scheint fast, als wüsste ich, nach welchen Daten ich suchen muss, als hätte ich es schon erlebt. So ein Rätseldings, oh Gott. Führt die Jugend zu ihrem Ende. In die Augen. Welche Augen? Dieses Monster kommt nicht von den Menschen. Neuer Passcode. Wie viel Teile hab ich jetzt? Vier Stück, gell? Ja, so mit die restlichen find ich nimmer, gell? Un die such ich da net. Meine Sondererinnerung, wo is die? Das hab ich bei dem Turm war ich schon mal, oder? Kann das sei? Wo ich den Bub befreit hab. Oh, Scheiße. Un wo möcht er hin? Meine Gegner kann ich zwar treten, aber das bringt ja nix. Trifft eh keiner. Jawohl. Immer fleißig über die Flammen gehen, dann passiert da nix. Da kommt Dummi. Und, was sagt er? Bin ich gescheitert? Oder geht das so? Wer bin ich gescheitert? Und? Die Flammen sind nicht, oder was? Oh, warte mal, hab ich noch ein Ziel schon? Ein Ziel hab ich gar nicht mehr. Ja, wenn ich kein Ziel hab, dann reiß ich ab. Wer reißt denn da um mich? Na, warte mal, da ist der Reiseführer. War scheinbar grad eine kleine Fluganlage. Die Fluganlage für nix und noch nix. Ich geh auch mit dazu, gell? Oh, Scheiße, wo die Flamme? Komm, bitte, Viere. Un er kracht in die Dächer. Nach Lust und Laune. Geht doch. Alter, wer Reiseführer, wo bist denn? So, was sagt er? Nix sagt er. So, wir reisen jetzt zurück zur Villa, tät ich sagen. Und finden die Seite nei. Und wenn ich bitten darf, vor die Haustür.